Das Panzerwerk 748. Ist eigentlich kein schlechter Platz, um hier zu zelten oder zu campen. Da geht auch noch mal eine Treppe runter, aber gut, das steht auch wieder unter Wasser. Entgiftungsnische steht da zumindest drin. Genau, kannst du direkt, guck mal, kannst du die Teller 700 kannst du abschießen. Das Ding auch ganz rum. Ich glaube, die wurden einfach nur umgangen damals. Ich glaube 2 oder 3, die wurden bekämpft. Da war wirklich Action, aber sonst. Alter, hängen geblieben mit dem Rücken. Das ist halt aus Eisen. Die Frage ist, was hier drin war. Eine Kröte. Aber guck mal, das haben sie auch gesprengt hier. Das ist ja mal ein größerer Raum. Ups. Wie viel Druck das gewesen sein muss, um den zusammenzudrücken, ja? Kann ja über der Sprengung passiert sein. Unglaublich. Ja, hier wird es rausgehen.
So, willkommen am Ostwall. Wir sind jetzt hier im Panzerwerk 750 in der Nähe von Kursko und schauen uns jetzt mal diese alte Bunkeranlage im Oder-Wartebogen an. Das alte Panzerwerk 750 wurde natürlich, das heißt natürlich, wurde gesprengt. Aber so wie es ausschaut, gibt es noch ein paar Zugangsmöglichkeiten, um in die tiefer liegenden Etagen zu gelangen. So, hier wird es super dunkel. Und ich werde erstmal meinen Rucksack mit der Stirnlampe holen. Ich bin eindeutig zu groß für sowas. So, da kann man jetzt gleich runter, Christian. Schauen wir uns erstmal hier die Ecke an, aber ich bin der Meinung, ja. Ja, das heben wir uns für den Schluss auf, ja. Dann geht's raus. Was ist in der Ecke drin? Nur eine Schießscharte. Ja. Das ist natürlich alles demontiert hier. Auch nichts drin? Nur noch die alten Schießscharten. Ja. Oh, geht gar nicht mehr auf. Festgerostet. Da hat gerade was eingestürzt. Also liebe Kinder, nur nicht nachmachen. Bunker sind gefährlich. Für Leib und Leben. Ja. Oh, der schallt wie Sau hier unten. Genau, schön merken, wo wir lang gelaufen sind. Ja, guck mal, die untersten Etagen hier, die stehen komplett unter Wasser. Ja, Grundwasser. Ja, hier wirkt das Grundwasser auf. Ja. Ja. Das könnte vielleicht sogar ein Fluchtgang gewesen sein hier oben. Auch zugeschüttet.
Spooky, ne? Ne, rechts auch noch nicht. Okay. So, zwar nicht der spektakulärste Bunker, aber immerhin noch zugänglich, nicht abgesperrt. Und jetzt schauen wir mal, was für einen Bunker wir hier entdeckt haben. Der war relativ schwer zu erreichen, also man musste hier über einen Acker fahren. Es gibt keine offiziellen Zufahrtswege und auf meiner Karte war der auch so nicht eingezeichnet. Also schauen wir mal. Naja, schon mal eine Schießscharte. Na klar, komm her. Ganz schön zugewachsen hier. Ah, da stehen die Mopeds. Hier. Original Zweite Weltkrieg.